Dir ist aber schon klar, dass du keine Chance hast bei Luis. Aber das ändert nicht Sachen. Ich hab's mir nicht ausgesucht. Ich weiß, was ich gesagt habe. Ich ist ein Arsch. Die wollen einen Haar. What? Das ist mir nicht am krassesten aufwischen, okay? Luis. Und der war voll dabei. Hey, Luis ist mein Bro. Er steht nicht auf Männer. Weil er der Bro ist. Nein, weil ich das wüsste, Alter. Wie ein Film zu dir? Für dich nicht sexy genug. Ihr könnt nicht mal. Lend mich. Ich krieg ihn nicht als mein Kopf. Wo? Ich muss ständig an ihn denken. Dich hat's erwischt. Lundin, du bist verknallt. Das ist zwischen uns, Luis. Das ist echt. Ich lieber speicheln. Wie wär's, wenn wir es zu dritt versuchen? Mann, wir hören aber einfach irgendwie auf. Ja, das passiert heute in letzter Zeit. Es ist besonders, wenn es um Mo geht. Und du das hast nicht immer. Nein, warum? Weil du nur noch Augen für ihn hast. Verstehe ich. Was auch noch. Wie? Warum? Wenn du im Leben gerst. Dass du mich einfach nicht einig fragen wollt? Ich minute loswerden. Oh, so. Klar, dann wirst du natürlich rumkönschen. Mhm. Und dann ausgerechnet Momo? Hättest du nicht jemand anderes sein können? Also nicht jemand anderes, kriegst du mehr Witz da. Die Aktion hätten wir uns echt sparen können. Was guckst du mich so an? Da gehören immer zwei dazu. Was? Ich hab meinen Frust in dir ausgelassen. Es tut mir leid. Weil ich nicht wollte, dass du mich nur wegen dem Geld fällst. Aber... Es scheint dich einzutaten. Nicht die Kohle. Du. Wir haben recht. Eigentlich will ich nur dich. Ja. Wir sind zusammen. Wir sind zusammen. Wir sind zusammen. Meine Mutter kann nämlich auch recht gefällig werden. Brich mir das Herz und sie brich dir die Beine. Ich will dich nur gewahrt haben. Ich hab keine Angst. Weil ich dir nicht das Herz brechen werde. Ich hab keine Angst.